das ist etwas anderes. इस तरह का पैटर्न एग्जाम में नहीं आता अपने वाले में, ग्योटे वाले एग्जाम में नहीं आता, लेकिन टेल्क वाले एग्जाम में आता है एक्चुअली। B1 का एक जैसे ग्योटे का एग्जाम होता है, ऐसे टेल्क का भी एग्जाम होता है जनरली जर्मनी वगैरह में, बाकी जगह पे। अपने यहाँ पे बेंगलुरु में ये एग्जाम लिख सकते हैं। So lesen Sie den folgenden Text und kreuzen Sie für jede Lücke das richtige Wort A, B, C. But if you know Grammar gut, dann kannst du schon, natürlich. Also hier gibt es eine E-Mail. Wir müssen natürlich E-Mail verstehen. Sommerfreizeit, international, Postfach München. Vielleicht gab es eine Reise. Okay, checken wir. Hier, sehr, das ist die Antwort schon. B. Sehr geehrte Damen und Herren. Dear ladies and gentlemen. Yes. Sehr geehrte Damen und Herren. Reklamation. Also das ist eigentlich eine Beschwerde. Beschwerde का मतलब है कि कुछ शिकायत है शायद इनको। Reklamation. Complaint. So, sehr geehrte Damen und Herren, respected ladies and gentlemen, गलती हुई आपसे शॉपिंग की हमने, हाँ शायद क्या किया है देखते हैं। Mein Sohn hat in den Ferien an einer Sommerfreizeit in England teilgenommen. So, mein Sohn, mein, das ist Nominativ, Subject, Sohn ist der Sohn, so say, 14-jähriger, maskulin, so say eigentlich, ich soll say schreiben. Mein 14-jähriger Sohn hat in den Ferien an einer Sommerfreizeit in England teilgenommen. So, आपने कुछ ऑर्गेनाइज किया था, मेरे बेटे ने उसमें पार्टिसिपेट किया। Leider muss es, unfortunately, I must mitteilen, I must share with you. So, mitteilen takes dative. I must share with you. So A, B oder C? Dative. B is muss. No? Ihnen. Dative. Mitteilen is dative. Mitteilen will take dative. Mitteilen, das wir sehr. We are very much satisfied or disappointed. Unfortunately, I must share with you that we are very disappointed. A, B, C. Enttäuscht. Oh, hier, was war hier? Hier auch B. Hier auch B. 23 B. Enttäuscht. Also sein plus adjective. Wir sind enttäuscht. This one is adjective here. We are really very disappointed. No ending is required. Because ending तो तभी आती है जब उसके बाद में कोई noun आए. So leider muss es Ihnen mitteilen, dass wir sehr enttäuscht sind. Nach den Informationen, according to the informations, ja, den die uns vor der Anmeldung gegeben haben, hatten wir eigentlich mehr erwartet. Okay. 4. Informationen, die informations which
you gave us. Ja. So 24 ist dann die, say. Informationen, die sie uns gegeben haben. Ja, gut. Ja, Sag ich. genau. So, die. Das ist dann say here. Sehr. Gegeben haben, hatten wir eigentlich mehr erwartet. We thought Ja. we are going to get more. Mehr erwartet. Es fand nicht. Wie versprochen. Vorhin. As promised. Ja. Es fand nicht. Wie geht das vorhin? English und start. Eigentlich. You promised that every day there will be English class. Es fand nicht. We promised. Ja. So jeder Tag, jedes Tag oder jeden Tag? Jeden Tag. Jeden Tag. Jeden Tag. Akkusativ. Be. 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 Jeden Tag. Das ist be hier. So 25 ist be Ja. und 24 ist die. Film das Be. Das ist hier say und hier Then Be. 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 Klar. Dann waren die meisten Lehrer gebildet Fremdsprachlehrer. 26. Außer der. Außerdem, Ja. means not only this much, क्या क्या चोट करी तुम लोगों ने हमारे साथ. Außerdem, इसके अलावा waren die meisten Lehrer, पढ़ाने वाले जो थे भी, keine ausgebildeten Fremdsprachenlehrer. They were not properly trained teachers. Die Kinder und Jugendlichen wurden in ihrer Freizeit, and the kids and the youth in ihrer Freizeit, in their free time, von Studenten Betreuer. Betreuer. wurden plus Ja, imperative. passive Betreuer. betreut. Wurden betreut. They were supported. Pezwai, passive. Werden plus Pezwai, wurden plus Pezwai. खाली टाइम में इन बच्चों को सपोर्ट करने के लिए जो थे वो भी स्टूडेंट ही थे. Von Studenten und nicht wie es im Programm stand von Pädagogen and not by expert teachers as it is there in the plan. प्लान में बोला कि एक्सपर्ट टीचर्स पढ़ाएंगे और निकले स्टूडेंट पढ़ाने वाले. Pädagogen means expert teachers. Okay. Mehrjähriger Erfahrung with much experience. Mein Sohn hatte sich so sehr 28 das große Aktiv erfreut, sich erfreuen, sich freuen hatte. मेरा बच्चा बहुत एक्साइटेड था. तो बाद में तो नहीं रहा ना. Auf. Mein Sohn hatte so sehr auf. Das große Aktivprogramm, जैसा कि आपने कहा था उस प्रोग्राम को लेके ही वॉज वेरी मच एक्साइटेड. फ्रॉइन आउफ इन एडवांस, पहले था, बिफोर इट टुक प्लेस. 29 Ja, aber. Aber. aber
oft gab es gar kein Feis. Okay. Aber oft gab es kein Freizeitprogramm, but often there were no Freetime-Programms oder ziemlich langweilige Beschäftigungen or very boring activities, wie zum Beispiel Fernsehabende, टीवी दिखा दिया, टीवी तो घर पे ही देख लेते वो. Nur das Sportangebot war zufriedenstellend. Only the sport offer was okay. 30. Die Teilnahme an dieser Teilzeit ziemlich teuer war, erwarte ich. Die Antwort ist da. Chunki da die Teilnahme an dieser Freizeit ziemlich teuer war, because participation was very expensive in this nonsense, erwarte ich, dass Sie mir einen Teil der Kosten zurückzahlen. So now I expect that you pay me back. Ich hoffe, I hope, dass Sie Ihre Sommerfreizeit in Zukunft besser organisieren. So now pay me back, and I hope in future you will plan better, organize better. Mit freundlichen Grüßen, Martha Jonas. Da means since, chunki. Ist das klar? Okay, wir haben noch eins. Hier sollten wir auch. Sehr geehrte Damen und Herren, respected ladies and gentlemen, hier auch nochmals E-Mail. Gestern habe ich Ihre Anzeige in der Stuttgarter Zeitung gelesen und ich antworte sofort. Darauf. Antworten auf. So, darauf. Das hat man schon. Okay. Geschrieben. Ich antworte sofort. Ich bin Bauingenieur von Beruf. Ich bin Bauingenieur von Beruf. Meine Frau ist Diplom-Biologin und wir beide aus beruflichen Gründen nach Stuttgart umziehen. Okay, wir beide ist ja. Also A, B, C, D, was? I. Wir beide. Ja. Wir beide aus beruflichen Gründen, because of professional reasons, nach Stuttgart umziehen. We both are moving to Stuttgart. Both are. Familie gehören noch 2 Kinder. हमारी जो फैमिली है उसमें Familie is singular oder plural? So, hier kann man entweder meiner sagen oder hier brauchen wir Dativ. Gehören zu. Ja. Und Dativ. So, was ist die Antwort? Mit gehören wir brauchen zu. So, zur Familie. F. Zur Familie. To our family. Gehören außerdem noch 2 Kinder. Ich und meine Frau sind da und other than this, 2 also belong to our family.
So gehören plus zu und hier sehen wir zu und Dativ dann natürlich zu ist Dativ. Family. Gehören außerdem zwei Kinder, noch zwei Kinder. Okay. So Anna Swat und Robert Fierz, die jetzt aufs Gymnasium gehen. Die jetzt aufs Gymnasium gehen. Sie alle, die jetzt, beide passt hier besser, die auch aufs Gymnasium gehen. Auch geht auch. Die jetzt auch aufs Gymnasium gehen. Auch geht auch. Die jetzt auch aufs Gymnasium gehen. Mein Blick fiel sofort auf ihre Anzeige. Mein Blick fiel sofort auf ihre Anzeige. मेरी नजर आपके एडवर्टीजमेंट पे पड़ी. वेगन डेम ग्रोसन गार्टन, बिकॉज ऑफ द बिग गार्डन. Wir sind nämlich sehr naturverbunden. Wir sind nämlich und wohnen auch hier in Frankfurt in einem wir alle sind sehr naturverbunden. We all are nature lover. So wir alle kann man sagen. Wir alle bedeutet wir vier. So ist dann O. Wir sind nämlich alle sehr naturverbunden und wohnen auch hier in Frankfurt in einem Einfamilienhaus im Garten. Wir haben zwei Katzen und eine schon deswegen auch in Stuttgart. Deswegen wollen was möglich. Also ohne wie kann ohne sein. Wir wollen auch in Stuttgart möglich, if possible, möglich in einem Haus mit Garten wohnen. If possible, in Stuttgart also like to. We have a strong desire, wollen, if possible, in a house with garden. Die Kinder hatten immer Katzen und Hunde und es wäre schade. Die Kinder always had Hunde, Katze, Pet. Und es wäre schade. It would be sad. Anders wäre. Es wäre schade. Was passt hier? Ohne das in Zukunft anders. In future, without this, it would be sad. But ein Hobby meiner Frau ist die Beschäftigung mit Blumen. Hobby of my wife is to be busy with flowers. Das ist ein weiterer Grund. And this is also one further reason, warum wir eigentlich nicht leben können. Oh nein. Hier kommt ohne. Warum wir ohne
ein Garten, nicht leben. Okay, was kommt dann hier? Es wäre schade, wenn das in Zukunft anders wäre. Connector, when. If in future it is different, B. Ja. Es wäre schade, wenn das in Zukunft anders wäre. Okay, klar? If it is different, it would be sad. Und hier, das ist ein Grund, warum wir ohne Garten eigentlich nicht leben können. We can't live without garden. Okay? Weiter. Wo waren wir? Okay, bis hier ist das schon fertig. War eine kurze Beschreibung meiner Familie. This was a short description about my family. Das war eine kurze Beschreibung über meine Familie. Ja, das war. Also M. Das war eine kurze Beschreibung meiner Familie. Ich möchte noch einmal betonen, फिर मैं एक जोर दे के बात कहना चाहूंगा, dass wir uns sehr über ihr Haus sich interessieren für, na? Okay. So, interessieren. Das ist dann J. Und ich würde mich sehr freuen, wenn Sie auf Brief antworten würden. If you answer. So, antworten. Was ist fest? Auf. Oder meinen Brief. Wenn Sie auf meinen Brief. Haben wir meinen? Ha. Wenn Sie auf meinen Brief antworten würden, I will be very happy if you answer my question, my letter. Habt ihr verstanden? Mit freundlichen Grüßen. Bernhard Schreiber. Der Brief. Und deshalb meinen, na? So ist es. Klar?